Ja, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, herzlich willkommen zum Zusammen im Zentrum, des Talkformat der Plattform J. Mir gegenüber hockt ein Schwinger, der im Kanton Bern und wahrscheinlich auch schweizweit recht bekannt ist. Studio Mafabu. Schön bist du da, herzlich willkommen. Ja, danke vielmals für die Einladung. Bevor wir jetzt ins Segmal gehen zusammen, hätte ich gerne einen Abstecher noch zum Fußball machen. Momentan läuft WM. Nicht mal du als Fußballinteressierter würdest das auch mitverfolgen, oder? Ja, ich verfolge so, aber ich habe gerade einen schwierigen Bezug zur WM. Ich bin mit ein paar Kollegen in einer Tippgruppe und aktuell wirklich abgeschlagen letzt. Und der, der wirklich, glaub, mit Abstand am wenigsten Wissen hat von Fußball, führt die Punkteliste fast mit den doppelten Punkten an. Darum ist es gerade ein bisschen schwierig. Jetzt ist schon ein bisschen vorgegriffen, weil es wäre noch eine Frage gewesen, wie läuft es im WM-Tippspiel? Wem drückst du den Daumen? Ja, Schweiz natürlich. Ich hoffe schon, dass sie möglichst weit kommen, ja, und eine coole WM können spielen. Hast du Zeit zum Spiel zu schauen? Weil ich habe gehört, du bist momentan noch ein bisschen im Prüfungsstress, glaube ich auch, oder? Den habe ich zum Glück durch, seit ein paar Tagen die letzte Semesterprüfung geschrieben. Jetzt von dem her ein bisschen mehr. Von den Anspielzeiten her ist es halt ein bisschen ungünstig, darum sind es meistens eher ein bisschen Zusammenfassungen, ja, wo ich etwa kurz schaue. Ja. Prüfungen durch. Du hast ja das Studium gerade die Richtung gewechselt gehabt. Mathe zu Volkswirtschaftslehre. Volkswirtschaftslehre. Genau, ja. Bereust du den Wechsel oder gut gewesen? Stand jetzt nicht. Nein, ich finde es eigentlich sehr interessant, ein cooles Themengebiet und jetzt ein paar Wochen kommen die Prüfungsresultate an. Kann ich dann definitiv sagen, ob es eine gute Idee war oder nicht. Aber nein, bin eigentlich glücklich mit dem jetzt, ja. Wie ist es an der Schwingfest, wenn wir jetzt